Sie erreicht das Gate MIT 4 Minuten Vorsprung, noch in ihrer Arbeitskleidung. Der Krankenhausausweis hing ihr noch auf der Brust. Sie war 4 Uhr morgens gerufen worden und hat nahe die Gelegenheit gehabt, nach Haus zu gehen und sich umzusehen. Sie hat geplant, das nach der Landung zu tun. Sitzplatz 2a, First Class im Fenster. Sie hat kaum die Augen geschlossen, als die Stimme von der anderen Seite des Ganges kam. Entschuldigung, Schatzchen. Der Mann war mit 50. Teure Anzug. Rolex. Seine Frau neben ihm in Designerkleidung von Kopf bis fast beide betrachteten Emmas Arbeitskleidung so, wie manche Menschen Dinge betrachten, die sie für unter sich halten. Ich bin nur neugierig, sagte der Mann, lautgenig, damit die Umgebung ihn hören konnte. Wie genau kann sich eine Krankenschwester First Class leisten? Seine Frau lacht. Ein paar Leute in der Nähe lachten MIT. Emma sagte nichts. Sie streckte die Hand aus, ihr Tasche im Gepäckfach zu verstauen, ihr Oberteil hob sich dabei leicht, und dort, auf ihrer rechten Schulterblatt, dunkel und präzis in ihr Haut gezeichnet, war ein Tattoo. Ein Anker MIT den römischen Ziffern XX in seiner Mitte. Drei Reihen weiter hinten stellte ein Mann in einer dunklen Jack langsam sein Glas ab. Sein Kiefer verkrampfte sich. Stand auf, und der Ausdruck in seinem Gesicht war keiner Wort. Es war Wiedererkennung die Art, die einen Mann erstarren lässt. Emma Bauer war seit 3:45 Uhr auf den Beinen. Der Anruf kam Weihe. Traumafall, Bauarbeiter, in ihr Blutungen die Art von Situation, die sich nicht schnell lost und keinen Luxus des auf die Uhr schauens erlaubt. Sie war geblieben, bis sie sicher war, dass es stable war, weil das schlicht und einfach so war, wie sie war unabhängig davon, was sie für den Morgen geplant hat. Sie schaffte es nach Haus, gerade lange genug, ihr Tasche zu greifen, die bereits vom Vorabend gepackt war, und fuhr zum Flughafen, wobei ihr Krankenhausausweis noch in ihrer Arbeitskleidung befestigt war, den ihn abzunehmen hat 4 Sekunden gekostet, da sie schlicht nicht hat. Sie erreicht das Gate MIT 4 Minuten Vorsprung. Die Mitarbeiterin im Gate so ihr Arbeitskleidungen, den ihr Ticket, dann wieder die Arbeitskleidung, und sagte nichts, denn das Ticket sprach für sich, und das Ticket sagte 2a. Sie hat geplant, sich nach der Landung umzusehen. Das war der Plan. Der Morgen hat an dir Ideen. Sie ließ sich MIT den Vorsichtigen und bewussten Bewegungen von jemandem, dessen Körper auf den speziellen Reserven läuft, die sich erst aktivieren, wenn der regulare Wort vollständig erschöpft ist, in den Fenstersitz sinken. Sie stellte ihr Tasche ins Gepäckfach, setzte sich und schaut aus dem Fenster auf das Bodenpersonal, das im grauen Morgenlicht Ausrüstung über das Rollfeld bewegt. Die Kabine war ruhig auf die spezifische Art, wie frühe Flüge ruhig sind die kollektive Erschöpfung von Menschen, die Wecker gestellt haben, die sie nicht stellen wollten, drückt auf jede Sitzreihe wie ein gemeinsames Gewicht. Emma schloss die Augen für genau 1 Sekund. 1 Sekunde still, bevor das nächste kam. Es war die erste Still seit 3:45 Uhr, und sie dauert ungefähr so lange, wie solche Dinge gewöhnlich dauern. Die Stimme kam von der anderen Seite des Ganges, noch bevor die Kabinentür vollständig geschlossen war. Richard Voss war mit 50, anthrazitfarbener Anzug, Rolex im linken Handgelenk. Das Besondere, gepflegt Selbstvertrauen eines Mannes, dem so oft gesagt worden war, dass die Muskeln, die für ein Nähen benötigt wurden, Untätigkeit schlicht aufgehört hatten zu funktionieren. Flog zu einem Vorstandstreffen, auf das sich 3 Monate lang vorbereitet hat, und als in seiner Körperhaltung signalisiert,
das die Welt ehn hierum hauptsächlich als Kulisse für die sen Umstand existiert. Seine Frau Diana saß neben ihm. Designer Jack, perfekt Haare die spezifische Haltung einer Frau, die schon lange gelernt hat, dass das Selbstvertrauen eines Mannes ein Boot war, in dem es sich lohnte zu bleiben, unabhängig davon, wohin es segelt. Sie hatten immer in dem Moment bemerkt, als sie an Bord gegangen war. Die Arbeitskleidung, der Ausweis, die Tasche, die Osser, als wär sie in all gepackt worden. Was lehnte sich zu Diana und sagte etwas, das zu lies war, von den Vorderen Reihen gehört zu werden aber mit einem Lächeln, das dazu gedacht war, gesehen zu werden. Diana lacht. Es war das Lachen, das nicht verlangt, das etwas witzig ist. Es braucht nur ein Publikum und ein Ziel. Ein Frau zwei Reihen weiter hinten schaut kurz von ihrem Telefon auf. Ein Geschäftsmann auf dem sitzt hinter was lächelt, und sich ganz dazu zu bekennen. Die klein und leichte Grausamkeit von Menschen, die Geld für ein Erlaubnis halten, sich beliebig zu verhalten, hat ihren Morgenrhythmus gefunden, und sie hat ehn auf Emmas Kosten gefunden, noch bevor das Flugzeug vom Gate abgedrängt war. Emma hat als wandte sich vom Fenster ab, so was genau ein Sekund lang mit der ruhigen und wohlständigen Beherrschung von jemandem an, der schon in erheblich gefährlicheren Räumen gewesen ist als eine First-Class-Kabine und gelernt hat, dass die mächtigste Antwort auf Lärm still ist. Dann wandte sich wieder dem Fenster zu. Sagte nichts. Tat nichts. Existiert schlicht in ihrem Sitz mit der stillen und unerschütterlichen Präsenz von jemandem, der genau weiß, wer ist unabhängig davon, wer gerade lacht. Die Entscheid was, das still ein Einladung zum Weitermachen war. Richtet sich in seinem Sitz auf, so sich mit der geübten Lassigkeit eines Mannes, der Jahrzehnte damit verbracht hat, Selbstvertrauen vor Publikum zu inszenieren, in der Kabine, und sagte es lautgenig, dass die unmittelbare Umgebung Jeds wird ohne Anstrengung hören konnte. Fragte, wie sich eine Krankenschwester First Class lay ist. Fragte es mit einem Lächeln. Fragte es so, wie Menschen Fragen stellen, wenn die Frage eigentlich keine Frage ist, sondern ein Aussage in einem Fragegewand. Diana lacht erneut. Die Frau zwei Reihen weiter hinten wirkte unwohl, sagte aber nichts. Der Geschäftsmann hinter was fand plötzlich etwas Interessantes auf seinem Telefon. Emma streckte die Hand aus, ihre Tasche etwas sicherer im Gepäckfach zu verstauen. Die Bewegung war gewöhnlich, unauffällig. Die Art kleiner Charakter, die auf jedem Flug 100-mal vorkommt, und des jemandes bemerkt oder sich darum kümmert. Nur das, als die Hand ausstreckte, ihr Oberteil auf dem Rücken leicht hochrutschte, und für einen kurzen Augenblick ein einzig unbeobachtet Sekund aus-Stoff und Morgenlicht das Tattoo auf ihrem rechten Schulterblatt sichtbar wurde. Dunkel, präzise Linien auf heller Haut. Ein Bootsenker, und in seiner Mitte, in sauberen römischen Ziffern, die Zahl 20. Dann setzte sich wieder, und es war verschwunden, als hätte es nie existiert. Drei Reihen weiter hinten stellte ein Mann in einer dunklen Zivilschutzjack, der mit der besonderen Sparsamkeit der still dagesessen hat, die ausschließlich Menschen eigen ist, die Karen in Umgebungen verbracht haben, in denen still ein Überlebensanforderung war, sein Glas auf dem Klapptisch ab. Sein Kiefer zog sich einmal zusammen. Dann stand langsam auf und begann, durch die Kabine nach vorn zu gehen. Und der Ausdruck in seinem Gesicht war keine Wort, und es war keine Überraschung. Und es war nicht der Ausdruck eines Mannes, der für das, was als nächstes tun wird, Gengemans Erlaubnis einholen wird. Abis Johannes Hartmann hat in Sitzplatz 5a gewartet. Dunkeljack, schlicks Hemd, kein Dienstgrad, kein Abzeichen. Nichts in seiner Person, das ehn als den Mann auswies,
der die geheimste Marinekämpfeinheit, der letzten zwei Jahrzehnte befehligt hat. Hat den Flug vor drei Wochen aus Gründen gebutscht, die nichts mit Comfort zu tun hatten, und als mit einem Treffen im Verteidigungsministerium, das seit 6 Monaten aufgeschoben hat und nicht länger vernünftigerweise vermeiden konnte. Sein Adjutant hat das Ticket unrückfrage aufgewertet. Hartmann hat sich nicht die Mühe gemacht, es zurückzuändern, weil in manchen Morgen die kleinen Kämpfe sich anfühlen wie ein Sech zu viel für den Tag. War ruhig an Bord gegangen, hat seinen Platz eingenommen, Wasser bestellt und den spezifischen Prozess begonnen, in einem zivilen Raum zu existieren, den Männer wir niemals vollständig beherrschen, unabhängig davon, wie viel Jahre sie damit verbringen, es zu versuchen. Die Jack war richtig, die Schuhe waren richtig, als sichtbar war korrekt. Aber die Art, wir einen Sitz einnahm, die präzise Platzierung seiner Hand, die Organ, die Kabine beim Einsteigen einmal abgesagt hatten und seitdem nicht aufgehört hatten, die absolut Sparsamkeit jeder seiner Bewegungen, das sagte jedem, der die Ausbildung hat. Es zu lesen, innerhalb von 30 Sekunden genau, was war. Niemand in der First Class in jenem Morgen hat dies Ausbildung. Niemand außer der Frauen 2a, die kein einziges Mal angeschaut hat und es daher auch nicht gemacht hat. Hat das Tattoo gesehen. Ein Sekund. Stoff, der sich hob, Morgenlicht, dunkelpräzis Linien, ein Anker, römisch Siffen den Weg. Aber ein Sekund war genug für einen Mann, der 30 Jahre damit verbracht hat, kritisch Einschätzungen in Bruchteilen davon zu treffen. Kannte das Design. Hat es vor 8 Monaten auf einem Briefingfoto gesehen, das einem Netzbericht beigefügt war, der 11 Tage lang nicht von seinem Schreibtisch gewichen war. Was genau, was die römischen Ziffen bedeuteten. Was genau, wie viel diese Tattoos auf der Welt existierten. Was, dass 11 davon Männer wären, die nicht mehr am Leben wären. Und was, dass die Frau, die in 2a in Krankenhauskleidung saß, mit einem Krankenhausausweis noch auf der Brust, eine von 2 Menschen auf der Erde war, die von der Mission zurückgekehrt wären, die Jean 11 Tod endgültig gemacht hat. Die Rechnung war einfach und vernichtend, eine Frau, eine Krankenschwester, Echo Phantom, der einzig weibliche Operator, der die vollständige Ausbildung abgeschlossen und mit der Einheit durch 20 Einsatz in einigen der feindlichsten Gelände gedient hat, die letzten 20 Jahre hervorgebracht hatten. Stellte sein Glas ab. Stand auf. Ging nach vorn. Erreicht den vorderen Teil der Kabine genau in dem Moment, als was ein weitere Bemerkung bindet. Etwas über die Upgrade-Politik der Fluggesellschaft und die sinkenden Standards, die sie offenbar widerspiegelte in Diana mit der geübten Lassigkeit eines Mannes gerichtet, der dies besondere Art von Grausamkeit so lange praktiziert hat, dass sie keiner bewussten Anstrengung mehr bedürft. Das Paar hinter ihnen hat aufgehört, so zu tun, als würde es nicht zuhören. Patrick, der Flugbegleiter, war irgendwo im Servicebereich und traf die Calculation, die erfahren Flugbegleiter treffen, wenn ein Passagier mit hohem Status sich schlecht benimmt, die Calculation, die Eingreifen gegen Konsequenzen abweicht und in der Regel die Konsequenzen als zu schwer befunden werden. Emma schaut aus dem Fenster. Ihre Hand lagen gefoltert in ihrem Schoß. Ihr Gesichtsausdruck hat sich seitdem aus den Kommentar nicht verändert. Die spezifisch und vollständige Beherrschung von jemandem, der in Roman war, in denen die Einsatz in Menschenleben gemessen wurden statt in Sitzplätze weisen, und der gelernt hat, dass dies Art von Lärm nichts kostet, wenn man weiß, wie sich echte Preis anfühlt. Hartmann hielt neben Rehes Wehen. Schaut was nicht soferten. Schaut Emma an. Stand dort einen Moment lang auf die ruhig und angehastet Weise eines Mannes, der noch nie Geschwindigkeit gebraucht hat, am Präsenzhose stellen. Dann sagte es ein Wort, kaum mehr als ein Flüstern. Lies Jennig,
das nur immer es klar hören konnte. Echo Phantom. Die Wirkung auf Emma war unmittelbar und gleichzeitig unsichtbar. Nichts bewegt sich in ihrem Gesicht. Nichts veränderte sich in ihrer Körperhaltung. Aber etwas hinter ihren Augen wechselt, so wie ein Raum sich verändert, wenn irgendwo tief in einem Gebäude ein Tua aufgeht. Nicht dramatisch. Nur ein subtler Druckwechsel, der einem sagt, dass die Architektur weiter reicht, als man denkt. Sie schaut ihn an. Hielt ihren Blick einen Moment lang, bestätigt, was bereits wusste. Und dann wandte sich was zu. Hartmann schaut was mit Ausdruck eines Mannes an, der erheblich ernster bedrahangen als einen Geschäftsmann im Anthrazitfarbenen Anzug eingeschätzt hat und die Erfahrung noch nie als besonders herausfordernd empfunden hat. Stellte sich nicht vor. Erhob seine Stimme nicht. Stand einfach im Gang mit der wohlständigen und unerschütterlichen Autorität von jemandem, für den Autorität keine Inszenierung ist, sondern ein dauerhafter Zustand, und sagte, ich denke, sie schulden dieser Frau eine Entschuldigung. Seine Stimme war die spezifisch still, die weiter trägt als Schreien, weil sie keine der Verzweiflung entholt, die Schreien erfordert. Was blinzelt? Mustert Hartmann mit dem abschätzenden Blick eines Mannes, der versucht, jemanden in einer Hierarchie zu verorten, die versteht, und dabei feststellt, dass die ihm zur Verfügung stehenden Kategorien kein nützliches Ergebnis liefern. Lacht. Das Lachen war etwas weniger sicher als sein früheren. Und wer genau sind sie? Fragte. Hartmann griff in die Innentasche seiner Jack und zog sein Telefon heraus. Hielt es in der Hand, ohne es zu entsperren. Schaut was mit der geduldigen und absoluten Ruhe eines Mannes an, der entscheidenden Unterbedingungen getroffen hat, die dieses Gespräch wie einen Kindeswist aussehen lassen, und sagte, jemand, der einen Anruf macht und dieses Flugzeug kehrt zum Gate zurück. Die Wort landeten in der Kabine so, wie wichtig Dinge landen, wenn sie vom richtigen Menschen in der richtigen Lautstärke gesagt wurden. Nicht dramatisch. Einfach vollständig. Patrick Özcan am Vorhang des Servicebereichs, mitten in einer Bewegung einschfroren. Die Frau zwei Reihen weiter hinten schaut von ihrem Telefon auf und schaut nicht wieder runter. Dianas Hand fand ihren Weg zu ihres Mannes am mit dem spezifischen Griff einer Frau, die gerade gespürt hat, wie der Boden unter etwas nachgibt, das sie für festgehalten hat. Was schaut auf das Telefon, dann auf Hartmanns Gesicht. Das Vorstandstreffen war via Stunden entfernt, 3 Monate Vorbereitung, 14 Personen, die aus via verschiedenen Städten angereist waren, für ein Gespräch, das nicht verschoben werden konnte, ohne Konsequenzen zu haben, und die im Detail nicht denken wollte. Schaut noch einmal auf das Telefon, dann auf Emma, die still in mit den Händen in ihrem Schoß und den Augen auf dem Fenster und 11 Monaten von etwas in die Art, wie sie sich hielt, geschrieben, was niemals verstehen wird. Schaut zurück auf Hartmann, und Richard was ein Mann, der in seinem Berufsleben länger als sich genau erinnern konnte, wo nichts wirklich zurückgewichen, war später die spezifisch und ungewohnt Empfindung, keinen Boden mehr unter den Füßen zu haben. Was brach in unter 2 Sekunden ein? Nicht weil im herkömmlichen Sinne ein Feigling war. Hat ein Unternehmen ausdem nichts aufgebaut, und das erfordert ein spezifische Art von Rückgrat, die meisten Menschen nie entwickeln. Brach, weil der Mann, der neben ihm im Gang stand, jene spezifische Qualität der Still hat, die einem auf einer Ebene unterhalb des bewussten Denkens sagt, des Jeds wird, das gesagt hat, vollkommen war und dass die Konsequenzen, dies Wahrheit zu testen, keine Konsequenzen sind, die man um 7 Uhr morgens, wie Stunden vor dem wichtigsten Meeting des Quartals, herausfinden möchte. Schaut noch einmal auf das Telefon. Dann schaut Emma an.
Den Rauspert sich auf die spezifische Art, wie Männer sich rauspen, wenn sie im Begriff sind, etwa zu tun, dem ihr Ego noch nicht vollständig zugestimmt hat. Ich entschuldige mich, sagte schaut Hartmann an, als es sagte. Hartmann bewegt sich nicht, bestätigt es nicht, gab was nicht die Erleichterung eines Nickens oder eines anderen Signals, dass die Entschuldigung irgendwo nützliches gelandet war. Sein Augen blieben mit der geduldigen und wohlständigen Still eines Mannes, der auf die korrekte Version von etwas wartet statt auf die bequem, auf was Gesicht gerichtet. Was verstand? Wante sich immer so. Die gesamte First-Class-Kabine schaut jetzt mit der spezifischen und totalen Aufmerksamkeit zu, die Menschen Momenten widmen, von denen sie verstehen, dass sie anderen Menschen später beschreiben würden. Patrick hat sich nicht vom Vorhang des Servicebereichs wegbewegt. Die Frau zwei Reihen weiter hinten hat ihr Telefon mit dem Display nach Antenne auf ihr Klapptischchen gelegt. Der Geschäftsmann hinter was hat seinen Laptop zugeklappt. Jetzt verfügbar Augenpaar in der vorderen Kabine ruht auf dem Mann im anthrazitfarbenen Anzug, der die letzten 20 Minuten damit verbracht hat, Selbstvertrauen für ein Publikum zu inszenieren, das ihm jetzt dabei süße, etwas erheblich unangenehmer zu tun. Ich entschuldige mich, sagte was zu Emma. Die Wort kosteten etwas sichtbares kein Geld. Etwas teurer als Geld. Die spezifische Wahrung eines Mannes, der sein netter Vermögen, solange mit seinem Persönlichen, wird verwechselt hat, dass die Trennung beider, in der Öffentlichkeit sich wie eine Form des Entkleidens anfühlt. Diana sagte es auch. Leise, mit den Augen auf ihren Händen statt auf Emmas Gesicht, was entweder echte Scham war oder eine vernünftige Imitation davon. Emma schaut beide einen Moment lang mit der ruhigen und gleichmäßigen Aufmerksamkeit von jemandem an, der in erheblich schwierigeren Umständen erheblich ernste Dinge vergeben hat und gelernt hat, dass das Gewicht des Sohns niemals das Wort ist, was es kostet. Dann sagte sie den Satz, der in jener Kabine bleiben wird, lange nachdem das Flugzeug gelandet war und alle Anwesenden in ihr gewöhnlichen Leben zurückgekehrt waren. Ich hoffe, ihr Treffen läuft gut, Herr Voss. Manche Dinge sind wichtiger als Pünktlichkeit. Sie wandte sich dem Fenster zu. Sie sagte nichts mehr. Das war nicht nötig. Die Folgen still war von der Art, die Texte hat. Man konnte sie auf der Haut spüren. Was lehnte sich in seinen Sitz zurück und auf nicht seinen Laptop mit den vorsichtigen Bewegungen eines Mannes, der versucht, so auszusehen, als würde zur Normalität zurückkehren, wenn die Normalität kein Ort mehr ist, den vollständig erreichen kann. Diana setzte ihr Kopfhörer auf. Der Geschäftsmann hinter ihnen fand sein Telefon wieder. Die gewöhnlich Maschinerie einer First-Class-Kabine in den Minuten, wo dem Abflug setzte sich langsam wieder, das außergewöhnlich zusammen, das gerade darin geschehen war. Aber die Wiederherstellung war nicht vollständig, und alle Anwesenden wussten es, denn Hartmann stand noch immer im Gang, hat sein Telefon nicht weggesteckt, und seine Augen hatten sich von was zu immer bewegt mit einem Ausdruck, der zu einem ganz anderen Gespräch gehört. Einem, das nichts mit Sitzplatz zu weisen oder Entschuldigungen zu tun hat. Einem, das Aktmonat lang auf einen Moment gewartet hat und sobenen dem letzten Ort gefunden hat, den einer von beiden erwartet hat. Setzte sich auf Tubi, denn Liren sitzt neben Emma. Fragte nicht Erlaubnis. Saß einfach mit der Selbstverständlichkeit eines Mannes, für den das Einholen von Erlaubnis immer weniger relevant war als das Treffen der richtigen Entscheidung und das vollständige Leben damit. Legte sein Telefon mit dem Display nach Antenne auf sein Knie und schaut einen Moment lang auf Emmas Profil. Die müden Augen, das Haar noch los von der Nacht,
der Ausweis noch auf der Brust, das dann schwarz Paracord Armband in ihrem linken Handgelenk mit 11 kleinen Stahlperlen, die gegen ihr Haut drückten. Hat von dem Armband im Netzbricht gewusst ein Perl für jeden gefallenen Kameraden. Hat dieses Detail in einer Fußnote auf Seite 9 gelesen und hat seit 8 Monaten nicht aufgehört, darüber nachzudenken. Es in Person zu sehen war anders als darüber zu lesen auf die spezifische Art, wie als wirklich anders ist als die Beschreibung davon. Echo Phantom hat 27 Einsatz abgeschlossen, sagte Elise nicht die still zu füllen, sondern weil es laut ausgesprochen werden musste, von jemandem, der Verstand, was die selber bedeutet. Keine Fehlschlag. Keinen einzigen. In 15 Jahren klassifizierte Operationen in Schauplätzen, von denen die meisten Menschen in diesem Land nie wissen würden, dass sie existierten. Macht die ein Pause. Der letzte Einsatz war ebenfalls kein Fehlschlag. Das Ziel wird gesichert. Die Informationen wurden extrahiert. Ein weitere Pause. Länger diesmal. Der Preis ist etwas, das ich seit jedem Tag seitdem Balancier. Emma hat allem zu, sich zu bewegen, ihn anzusehen. Ihre Hand blieben in ihrem Schoß gefoltert, das Armband in ihrem linken Handgelenk, die 11 Perlen, die gegen ihr Haut drückten, wie sie immer drückten. Lies, beständig, präzis ein Name, den sie trug, weil tragen die einzige Form der Präsenz war, die sie den Menschen, denen dies Namen gehört hatten, noch anbieten konnte. Sie erzählt ihm von Danny Reyes. Nicht als nur die wesentliche Form davon. Seinen Namen in einem Veteranenversorgungsbericht, das Erklärung gekauft Ticket, das Krankenhaus in Bethesda, der Besuch, von dem nicht wusste, dass kommen wird. Hat man hört so zu, wie Männer zu hören, wenn sie etwas hören, das sie brochen, statt etwas, das sie erwartet haben. Als sie fertig war, griff in die Innentasche seiner Jack und zog etwas heraus, das sie nicht erwartet hat. Ein Foto klein, an den Randen weich gefoltert von monotellingem taglichen Kontakt mit dem Stoff einer Jackentasche. Drazen Gesichter in Wusternisrüstung an einem Ort, der auf keiner öffentlichen Karte erschien. Legte es wortlos auf ihre Klapptischchen und beobachtet, wie sie es ansah, und sagte nichts, weil der Moment keiner Wort brocht, und schon lange gelernt hat, dass die Momente, die keiner Wort brochen, die sind, die man durch Schweigen schützt. Emma schaut lange auf das Foto. Auf die 11 Gesichter, die keine Gesichter mehr wären, die sie anrufen konnte. Auf die zwei, die es noch wären. Auf ihr eigens Gesicht unter ihnen jünger, harter, ein anders Gewicht tragend als das sie jetzt trug. Dann schaut sie Hartmann an und stellte ihm die Frage, die sie seit Gina nicht getragen hat, in der sich die Welt auf zwei überlebend und 11 Namen reduziert hat. Wussten sie, sagte sie Lies, dass wir nicht all zurückkommen würden. Hartmann antwortet ehrlich. Nicht die Version von Ehrlichkeit, die schwierigen Teil zurückholt und den nehmbaren Rest als die ganz Wahrheit präsentiert. Die vollständige Version die seit 8 Monaten in ihm gelebt hat, ohne Gendwo hinzugehen. Erzählt von der Geheimdienstbewertung, der 60-40 Wahrscheinlichkeit der vollständigen Extraction. Sagte dass 60-40 innerhalb der operativen Parameter für ein Mission dieser Einstufungsstufe und strategischen Bedeutung lag, und dass dies Parameter jeden einzelnen Tag seit dem Netzbericht angeschaut hat und dass die Rechnung in all diesen Tagen kein einziges Mal leichter zu tragen geworden war, unabhängig davon, wie oft sie durchging. Sagte dass den vollständigen Bericht gelesen hat. Als davon. Jede Seat. Jede Fußnote. Die Seat, die beschrieb, was sie in jenem Gebord getan hat,
als auseinanderbrach und die Optionen sich auf ein reduzierten. Die Seat, die Extraction beschrieb, das Gewicht, das sie getragen hat, die Distanz, die Bedingungen. Hat die Seat oft gelesen als Jede Andir, und hat sie noch nie so entgelesen, und dennoch mehrere Minuten lang still das sitzen, und gar nichts zu tun. Emma hat allem so, und so unterbrechen. Ihre Hand blieben in ihrem Schoß, das Armband in ihrem linken Handgelenk, die 11 Pelen. Sie hat die spezifische Qualität der Still, die Menschen gehört, die gelernt haben, schwierig Dinge zu empfangen, und sie abzulenken oder darunter zusammenzubrechen. Die Still von jemandem, der genig echtes Gewicht verarbeitet hat, zu wissen, dass der einzige Weg durch etwas Schweres der ist, es vollständig landen zu lassen statt es auf Armslang aufzufangen. Als Hartmann fertig war sie einen Moment still. Draußen vor dem Fenster waren die Vorstadt Berlins Antennen durch ein dünn Wolkenschicht sichtbar. Die Geometrie von Straßen und Dächern und gewöhnlichem Leben, das seine Existenz unter dem Flugzeug fortsetzt, und von dem Emma schaut auf das Foto, das noch auf ihrem Klapptischchen lag auf die Dreisen Gesichter, auf die 11, die gegangen waren. Dann erzählt sie ihm etwas, das sie seit dem Verlassen des Militärdienstes niemandem erzählt hat. Nicht ihre Vorgesetzten im Krankenhaus, nicht der Therapeutin, die sie 3 Monate lang aufgesagt hat, bevor sie entscheid, dass die Termine mehr kosteten als sie gaben. Sie sagte ihm, dass der schwierigste Teil nicht der Einsatz selbst gewesen war, der Einsatz, für den sie trainiert hat, für den ihr Körper und ihr Verstand und ihr 11 Jahre angesammelte Erfahrung sie auf Weisen vorbereitet hatten, die sie nicht hat artikulieren können, die aber vollständig verfügbar gewesen wären, als sie braucht. Der schwierigste Teil war der Morgen dennoch das Aufwatchen in der medizinischen Einrichtung in Deutschland, Danny Reyes 2 Betten weiter, und 11 Lehrbetten, wo der Rest von ihnen hat sein sollen, und zoom es 10-mal auf ein anhaltend und unvermeidlich Weise zu verstehen, dass diesel dauerhaft war. Das sie sich nicht übernatcht oder ermeidet verzeiht oder durch irgendeine Anstrengung, die sie machen konnte, andern Word. 11 war die Zahl, und 11 wird die Zahl für den Rest ihres Lebens bleiben. Und das Einzige, was sie damit tun konnte, war zu entscheiden, wie sie es tragen wollte. Hartmann griff erneut in sein Jackentasche. Diesmal nicht nach dem Foto nach etwas kleinerem. Ein gefaltetes Blatt Papier, offizieller Briefkopf, das spezifisch cremefarbene Papier von Korrespondenz des Verteidigungsministeriums. Legte es neben das Foto auf das Klapptischchen. Emma schaut es an, ohne es aufzufalten. Sagte was es enthielt. Echo Phantoms klassifizierte Diens Status war derzeit unter formeller Prüfung für eine offizielle Anerkennung. Der Prozess hat sich aus den spezifischen bürokratischen Gründen langsam bewegt, aus denen Dinge sich immer langsam bewegen Geheimhaltungsstufen, behördenübergreifend Koordinierung, die sorgfältig rechtlich Architektur, die erforderlich ist, die Existenz von etwas anzuerkennen, das offiziell nie existiert hat. Aber es bewegt sich. Die 11 Namen in ihrem Armband wurden noch vor Jahrzehnten in einem Raum ermittelt, den richtigen Menschen laut ausgesprochen wurden. Ausgesprochen dauerhaft zu Protokoll. Die 2 noch lebenden Namen würden in diesem Raum sein, wenn es geschehe. Schaut auf ihr Handgelenk, auf die Pelen. Sie würden es, richtig erinnert zu werden, sagte Emma schaut einen langen Moment auf das Armband. Dann sagte sie das, was Hartmann für den Rest des Fluges zum Schweigen bracht. Das wurden sie bereits, sagte sie ließ. Ich sorge jeden Tag davor. Hartmann kehrte zu 5 zurück, bevor der Sinkflug begann. Faltet das Foto zurück in sein Tasche,
Stand auf und schaut immer einen Moment lang mit dem, Ostruck eins Mannes an, der in jenem Morgen mit etwas Schwerem auf ein Flugzeug gestiegen ist und das Gespräch etwas anders geordnet verlässt, also es begonnen hat. Nicht leichter, aber anders ausbalanciert. So wie gewickt sich verschiebt, wenn es endlich mit jemandem geteilt wird, der seinen Anteil davon halten kann, und davor geschützt werden zu müssen. Es sagte noch ein Sach, bevor ging. Es sagte das, was sie in jenem Gebot getan hat, was sie daraus getragen hat, etwas wohl, das ein sehr klein Anzahl von Menschen in der Geschichte des Programms getan must und das ein noch kleinere Anzahl geschafft hat. Es sagte es nicht als Kompliment. Es sagte es als Tatsache, Vorgetragen von jemandem, der Tatsachen diese Kategorie vollständig verstand. Emma nickte einmal und wandte sich dem Fenster zu, und das war das Ende des Gesprächs zwischen ihnen für den Rest des Fluges. Sie landet in Berlin um 11:40 Uhr, nahm direkt ein Taxi zum Bundeswehr-Krankenhaus Berlin, ging durch den Eingang in ihrer Arbeitskleidung, mit der Tasche über eine Schulter und dem Ausweis noch auf der Brust, denn sie hat sich noch immer nicht umgezogen. Und in diesem Punkt war die Arbeitskleidung einfach das, was sie trug, und sie hatte Gendua über Brandenburg aufgehört, darüber nachzudenken. Sie fragte im Empfang nach Stabsfeld-Wiebel Daniel Reyes, Zimmer 414. Die Frau im Empfang schaut auf ihre Arbeitskleidung und ihren Ausweis und gab ihr die Zimmernummer und weitere Fragen. Denn eine Krankenschwester, die in einem Militärkrankenhaus nach einem Patienten fragt, ist keine Sach, die eine Erklärung bedarf. Sie nahm den Aufzug. Vierter Stock, langer Korridor. Der spezifisch antiseptisch Gerik eines Krankenhauses, der nie ganz verschwindet, unabhängig davon, was sonst noch in der Luft ist. Sie ging den Korridor entlang, zahlte Zimmernummern und blieb wo 414 stehen, die Hand noch nicht ganz in der Tür und als, was der Morgen ihr gegeben hat, der Flug, die Spotterlein, Hartmann, das Foto, der Brief, 10.000 Meter ehrliches Gespräch über Dinge, die sie 8 Monate lang allein getragen hat, druckt gegen die Nenseit ihrer Brust auf die spezifische Art, wie Dinge drucken, wenn sie endlich den richtigen Moment gefunden haben, irgendwo anzukommen. Sie klopfte. Eine Stimme sagte, hierin. Sie auf nicht die Tür. Danny Reyes saß aufrecht im Krankenhausbett, dann als sie in Erinnerung hat, der linke Arm in einer Skin. Sein Gesicht trug die spezifische Geografie von jemandem, der durch etwas gegangen ist, das sein Zug leicht auf ein permanente und sichtbar weiße neu geordnet hat, wenn man wusste, worauf man achten muss. Schaut zur Tür. Schaut immer an. War einen langen Moment auf die spezifische Art still, wie Menschen still sind, die dasselbe durchgemacht haben, wenn sie sich gegenseitig sehen. Nicht aus Unbehagen, sondern aus der besonderen Fülle eines Moments, der für zunächst keinen Raum hat. Dann schaut auf ihr Handgelenk, auf das Armband, auf die 11 Pellen. Schaut auf sein eigenes Handgelenk, an dem dasselbe Paracord gegen dieselbe Hortsass mit denselben 11 Pellen, glatt gereibt von denselben 8 Monaten täglichem Kontakt. Schaut zurück auf ihr Gesicht, und Danny Reyes Stabsfeld-Wiebel, Echo Phantom, eine von zweien lächelt das erste echte Lächeln, das immer auf einem Gesicht gesehen hat, das sie kannte. Sieht die im Morgen, an dem sie in Deutschland aufgewacht war und verstanden hat, was dauerhaft bedeutet. Ich habe mich gefragt, wann du auftauchst, sagte Sie setzte sich auf den Stuhl neben seinem Bett, und sie redeten wir stunden lang über nichts Wichtiges und als, was sollte. Und draußen vor dem Fenster tat der Berliner Nachmittag das, was Oktobernachmittag tan, kam tief und golden und angehetzt über ein Stadt, die nicht wusst und nicht wissen musst,
was in Zimmer vor 14 des Bundeswehrkrankenhauses Berlin zwischen zwei Menschen und zwei identischen Armbanden und 22 Stahlperlen Gescher. Die zusammen für jeden Menschen standen, die im Echo Phantom J angehört hat.